Eingelegte Zwiebeln, rote Zwiebeln, 2 Gewürznelken, 5 Saft von 2 Zitronen, Zimtstange, 1,5 Zucker, 1 Esslöffel, goldgelbe Sultaninen, Weißweinessig, 3 Esslöffel, Handvoll die roten Zwiebeln schälen und in dünne Ringe schneiden. In einem Topf aus Edelstahl oder anderem säurefestem Material mit dem Zitronensaft, dem Zucker und dem Essig verrühren, Nelken und Zimt dazugeben. Aufkochen lassen, die Temperatur herunterschalten, einen Deckel aufsetzen und 5 Minuten köcheln lassen. Die Sultaninen einrühren und zum Abkühlen beiseite stellen.